Eventuell. Oh Gott. So, so, mei Link. Ja, mit dem Hagel wird ein Problem. Ja, guten Reichweiten. Alter, doch hat er wieder Klimper, gell? Alter, wer stört? Ja gut, da werd ich wahrscheinlich den Wasserstand erhöhen. Da komm ich da um. So, wir schauen nochmal da unten. Ja, so siehst du. Da war ich davor schon. Hi Friends, da bin ich schon. Ich weiß nicht, erwartet irgendwas? Eine Schweinerei? Beide auf die Karte gespeichert und aktiviert. Verstehe. Ja, das machst du halt, warte mal. Bogen außer. Und weiter, der Kompass. Ich mein, der muss auch mal kommen. Und da war der Kompass. Pass auf, der Big Boss ist ganz ummert. Ich befind mich. Ich bin auf 3F. Ich bin schon ganz um. Nicht geendt, oder? War da nicht mehr? Wo, egal. Wo bist du? Alter, der springt doch nicht da rein, gell? Voller Freud. Da sind wir das da drunter. Auf Zeit. Aber Freund der Nacht. Mein Hagel, der passt doch nicht in die. So, die Reichweite zu kurz. Ja gut, ich sag dir, ich muss den Ding aktivieren. Den Schalter. Oh, halt, Rio. Rio. Gut, mit den Haxen wärst du auch, gell? So, da brauchen wir wieder mal Zeldas Wiegenlied. Bei der Panflöte raus. Und los geht's. Den Lied hat er zumindest merken. Alter, wo Stufen her? Aber Kumpel, da drunten war was, oder? Seht ihr das da drunten? Bei der Secret. Oh, Scheiße, auf Zeit. Tondeckel. Tondeckel. Oh, Scheiße. Ja, gut, dann bleiben wir gut. Krieg ich erinnert. Wie schaut's aus, macht die Guschen auf. Fix. Ich mein, die sind nicht schwer, aber lästig. Ja, der schafft mich. Boah, mir kriegt die Krise. So, plagen mich mit diesen depperten Muscheln ab. Aber das Gute ist, unter Wasser kannst du deine Schwerter benutzen. Hat nur Vorteile, gell? Speicher da unten. Ich weiß nicht, muss ich die Deppen bekämpfen? Da ist zumindest zu. Alter, das geht noch. Aber dieses Reh wieder. Der wut. Ja, der wut. Do rum gibt's gar nix. Warum in de Blendweiben zu schwimmen? Link widder obi. Hey, sag doch, bisher war der Feuertempel der Shinty. Und ein Key. Pass auf, dann widder die Steven. Mir dingen net do, oder? Wahrscheinlich. Kommt der weiter uff? Höchstwahrscheinlich, oder? Geht aber aus. Darf ich lang noch nix. Okay, Friends. Da drin war ich, oder? Und da drunten. Ich weiß nicht, hätte das unter wo sein? Geht. Ja, super. Was möchtest du? Aber er hat mich verraten, wie dumm ich bin. Auf die Schnelle. Ich sag, der Einzige geht um mich. Super besser. Pass auf, hier sind die blöden Rätsel, die mir nicht gefallen. Und, wie schaut aus? Da bring ich Hunde wieder her. Ah ja, wie gesagt, da ich muss mich reinstellen. Das war nicht der Plan. So, wie finden wir jetzt? Karten her. Auf 3F. Und da kannt er wieder den Wasserpegel verändern, gell, da rum. Möcht ich schon mache. Wo liegt der Plan? Pass auf, da brauch ich en Wasserpegel. Und dort drin wird der Big Boss sei, oder? Geh ich davon aus. Schon, oder? Grad so mit. Ich sag dir, wir müssen do rein. Ah ja, so drin. Da mal die Wolch, oder? Freunde, zurück. Wir machen dies doch. Der Pegel muss weichen. Alter, wie is es gegangen? Ja, die is nix. Die hat links oben gesucht. Da gibt's doch eine Plattform. Die möcht ich noch immer. Weil so geht das nix. Ja gut, ich schau mal da rein. Der einzige logische Weg. Lausi, ich hab dich gesehen, du Luder. Aber Freunde, da drüben ein Key. Ja gut, ich geh weg. Ein weiterer Key. Oder geht da nix? Da geht auch nicht mehr. Ja gut, überzeugt. Ich glaub, wir müssen noch ein bisschen suchen. Ja, vielleicht noch. Pass auf, ich hab doch irgendwo einen Block rumgeschoben. Der hat bestimmt eine Bedeutung gehabt. Pass auf, der Block do. Der Block do geht nimmer. Bin do hinten nur viere. Pass auf, do hinten wo? Der Mann war do eingegangen, oder? Kann des sei? 1F, sagt das? Do sin so große Areale. Un auf 2F gibt's aa noch was. Ich sag mal, auf 3F gibt's den Master Key, oder? Höchstwahrscheinlich. Links ummert. Ja gut, des war der Eingang. Do bin ich reigekommen. Ich glaab, wir müssen aber des was ablassen, oder? Kann des sei? Ja, wir müssen die nochmal do hinten rein. Jetzt haben wir die Prinzessin, wohin die gehen? Die blöde Kuh. Do geht er drunten. Der Geheimgang. Moment, er is links. Theoretisch müsst man des bloß wieder auf F hin, oder? Auf die Stufen. Ich mein, ich kann dort noch net kommen. Weiter Plan. Weil des befindet sich, wo is des? Auf der linken Seite. Was do rum? Wart einmal. Wart einmal, Link. Geht des? Will aa probieren. Wobei ich sag, des geht net. Oder wie im Todesberg. Do bin ich einfach nochmal hochgesprungen. Wobei, es geht net, oder? Man, du versiehst die Kanten. Seht ihr des? Das bedeit jetzt, das bedeit wieder e bissel nochfallen. Okay, Buam. Un jetzt schau ich nochmal ossi. Das hab ich do drüben aa was. Mann, do drüben befindt sich eine Plattform. Un der Hagel is aa, man sieht das. Skulltula, Baby. Die erreich ich natürlich net, oder? Geh ich davon aus. So, jetzt muss ich theoretisch wieder obi, oder? Mit den Stiefeln des Vertrauens. Pass auf, do drin war ich, oder? Denn wenn ich Glück hab, is das Wasser so hoch, dass ich do uffkomm. Davon geh ich aus. Jawohl. Komm, ein Key. Und es war ein Key. Pass auf, do wieder die Stiefel wechseln. Zum gefühlten 100. Mal. Wahrscheinlich findet der Boss halt aa unter Wasser statt, oder? So, wir müssen jetzt. Die Frage, wo muss ich jetzt hin? Grad uffi. Bedeutet, wir tauchen auf. Ja, du hättest die Nummer da drum, gell? Wie schaff ich denn das? Ich müsst das Auge treffen. Und auf den schnellsten Weg rumkommen. So, jetzt triffst du bitte ins Wasser. Welche dumme Sau war das? Das is mit der Schalter da. Kann ich den vielleicht per Feuer aktivieren? Mit diesem Plan. Überzeugt geht nix. Moment, meine Energie. Möcht ich wieder haben. So viel Geld muss sein. Oh Gott, das schaff ich nie, sieh. Warum, das haut er nicht hin? Hat da hinten und vorne nix. Das Problem is, er braucht zu lang, bis er aus dem Wasser rauskommt. Derweil is der Zauber vorbei. Oh Gott. Hat umgehaut. Ja gut, das haut er nicht hin. Kumpel, komm, vergiss den. Die Maschine jetzt da hinten rein.